Brot als Grundnahrungsmittel? Ja klar, in Europa auf jeden Fall. Im Schnitt isst ein Europäer 50 Kilogramm davon pro Jahr, ein Deutscher jährlich sogar 86 Kilogramm. Brot ist die Basis jedes Speiseplans. Wie viel und welche Arbeit steckt aber in der Herstellung eines Nahrungsmittels, das wie selbstverständlich auf unseren Tellern liegt? Man sieht es ihm kaum an, aber in so einem Laib Brot steckt monatelange Arbeit. Rund 1/3 aller deutschen Brotsorten sind Roggenmischbrote. Egal ob Brot aus der Handwerksbäckerei oder vom Discounter. Alle Herstellungswege beginnen mit dem Samenkorn. Bäcker hatten bis vor etwa 100 Jahren oft auch eine eigene Landwirtschaft. Heute sind Anbau, Mühle und Bäckerei getrennte Betriebe. Die Landwirte machen bei der Brotherstellung den Anfang. Je nach Klima und Boden wählen sie aus über 100 Weizen und rund 30 Roggensorten die richtige aus. Im Herbst findet die Aussaat statt. Für ein 1 Kilo Mischbrot aus Weizen und Roggen ist eine Ackerfläche zwischen 0,75 und 1 Quadratmeter nötig. Im darauffolgenden Sommer wird geerntet. Das 40-fache der gesäten Menge an Körnern. Nur bei Biobauern ist der Roggenertrag um ungefähr die Hälfte geringer. Dann wird getrocknet und gelagert. Und circa ein Dreivierteljahr nachdem die Samenkörner in die Erde gebracht wurden, kommt das Korn zur Mühle. Da werden die Körner zu Mehl verarbeitet und von dort an die Brotproduzenten ausgeliefert. Die Arbeit des Landwirts ist getan und für alle Brote gleich. Nun liegt das Schicksal seiner Ernte in anderen Händen. Je nach Hersteller entscheidet sich jetzt die Qualität, denn bei der Verarbeitung von Mehl zu Brot gibt es tatsächlich große Unterschiede. In traditionellen Handwerksbetrieben findet der gesamte Prozess in der Backstube statt. Mischen, kneten, gehen lassen, backen und schließlich verkaufen. Brot, das in Supermärkten und Bäckereiketten mit vielen Filialen verkauft wird, geht andere Wege. Der Teig wird zentral und industriell produziert. Der Händler vor Ort bäckt die vorgeformten Teiglinge dann nur noch zu Ende. Kühltransporte und das Beimischen von genetisch modifizierten Enzymen für die Haltbarkeit ermöglichen diese Produktionsweise. Sie ist günstig, hat mit traditionellem Bäckerhandwerk aber wenig zu tun, worunter zum Teil auch die Qualität der Produkte leidet. In jedem Brot steckt die monatelange Arbeit eines Landwirts, nämlich Aussaat, Pflege und Ernte, ebenso wie das Handwerksgeschick der Bäckereien. Das Beste für Geschmack, Gesundheit und Umwelt holt man noch immer bei den traditionellen Handwerksbäckereien heraus. Roggenhaltige Brote sind übrigens nicht nur aufgrund des hohen Ballaststoffanteils für die Ernährung besonders gut. Die Entscheidung zum Kauf von mehr Roggenprodukten trägt direkt zur Biodiversität bei. Mehr Roggenanbau ist für die Fruchtfolge auf landwirtschaftlichen Böden nämlich besonders gut.